als ob's nur Ebbe gibt und deine Hoffnung verloren am Boden liegt. Wenn dein Leben so schnell rennt, dass du fällst und du als Letzter zu dir hältst, wenn die anderen an dir zweifeln und du fängst auch schon an, grad dann erinner dich daran. Träume haben Flügel, sie tragen dich hinfort. Sie wissen, wo du hingehörst und bringen dich zu jedem Ort. Träume haben Flügel, sieh hin, sie warten schon. Folge ihnen, so gut es geht, sonst fliegen sie davon. Lässt dein Glück dich einmal im Stich und wie es weitergehen soll, weißt du nicht. Wenn andere dir sagen, du wärst nicht gut genug, vertrau auf deine Träume und hör ihnen gut zu. Denn Träume haben Flügel, sie tragen dich hinfort. Sie wissen, wo du hingehörst und bringen dich zu jedem Ort. Träume haben Flügel, sieh hin, sie warten schon. Folge ihnen, so gut es geht, sonst fliegen sie davon. Träume haben Flügel, sie tragen dich hinfort. Sie wissen, wo du hingehörst und bringen dich zu jedem Ort. Träume haben Flügel, sieh hin, sie warten schon. Folge ihnen, so gut es geht, sonst fliegen sie davon. Trauben haben Flügel. Ja, wir fliehen heute Morgen Michel auf francebleuelsass.fr 10 Uhr rein. Und wir sind nicht mit dem Michel, aber mit der Paulette Chalmel vom Crésus. Wie ich helfe, wenn ich Geldprobleme habe oder wenn ich spüre, also, so langsam fährlich wird vom Konto. Aber da kann ich helfen. Schon einmal, Paulette, Crésus, was ist das genau für die, die es nicht kennen? Also, der Crésus, das ist eine Association, reconnue d'utilité publique. Donc, wir sind da, alle da, für die Leute, die ein kleines Problem haben oder die noch kein Problem haben, aber die denken, bon, es ist ein bisschen Ding, jetzt muss ich gucken. Donc, nous telefonieren sie. Und dann kommen sie, wir haben ein Rendezvous, und dann kommen sie. Dann tun wir die Situation analysieren, und dann wir diskutieren mit den Leuten, gucken ein bisschen, wie es uns geht, und dann sagen wir, wie es, entweder manchmal Dinge schon scheren, eine Mensualität vielleicht machen, oder anstatt ein grosser, wenn Stiere kommen, das ist eine grosse Summe manchmal, und schon ist man im Ding. Aber nur kommen wir können schon explizieren, dass wir nur auf die Stiere gehen und reden mit den Leuten und dann hat er vielleicht eine Mensualisation machen, dass wir die grosse Summe nur in 10 Mal bezahlen. Voilà. Und dann haben wir den Mikrokredit auch. Das ist ein Mikrokredit, das ist für die Leute, die ein Problem haben. Für die Leute, die ein kleines Revenu haben, Leute, die keine Arbeit mehr haben, oder wenn der RSA hat, oder wenn schon an der Banque de France ist und wenn vielleicht eine Waschmaschine braucht. Weil ja, wenn die da sind, wenn man 2, 3 Kinder hat, und hat keine Waschmaschine, das ist absitzen das. Und zum Beispiel, wenn man keine Arbeit hat und man braucht unbedingt ein Auto für auf die Arbeit, voilà. Kann man da das machen? Das ist ein Mikrokredit, das ist alles, was die Bank nicht. Wenn wir jetzt auf die Bank gehen und will einen Kredit und die Bank sagt, nein, das geht nicht. Dann kommen wir zu uns, telefonieren und dann geben wir euch ein Rendezvous und dann verlangen wir einen Mikrokredit.
D'accord. Voilà. Und bis wie viel? Und das ist von de 500 bis 500 à 3000 Euro. Voilà. Bis auf 3000 Euro. Und das ist remboursable für 4 Jahre. Hein? Donc, c'est une classe Mensualité. Und wir sind noch bitte Leute, hein? On les assiste. Wir sind noch bitte Leute, wenn sie am Monat nicht können bezahlen. Nu sind wir da für in der Kreditmaison der Kredit oder in der Bank sagen, hier, diesen Monat geht's nicht. Voilà, wir machen es vielleicht eine kleine Summe alle Monat für das wieder nachzuholen. Aber es ist immer eine Solution. Hein? Voilà. Und was auch wichtig ist, ja, man muss uns nicht schämen, wenn man einspricht, gell? Ja, sowieso nicht. Hein? Nein. Wir sind da für alle Leute. Hein? So schnell wie möglich, als man zuerst kommt, als schneller wird es geregelt. Ganz genau. Ja, wenn es Haus brennt, ist es nicht gerade so ähnlich. Aber wenn ich komme im Anfang, ist kein Problem. Manchmal geht es nicht einmal nicht bis Dossier de Surendettement. Manchmal ist gerade eine Kleinigkeit zu changieren. Und nun läuft mir wieder alles zusammen. Prima. Voilà. Man muss aber nie zu spät kommen. Es ist nie zu spät für eine Lesung finden. Und das mit dem Crésus, wie wir heute Morgen entdecken, noch mit der Paulette Chalmel, für die wir es nicht kennen, sie sind da für euch helfen. Wenn ihr Geldprobleme habt und sie können schon helfen, für ein bisschen das Budget gerieren, gell? Ja. Das zeigen wir auch. Ja, und wenn wir schon kein Problem haben, aber ich denke, oh je, diesen Monat, das habe ich so viel Geld, wie reinkommt und nicht einmal nicht. Nun kommen wir zu uns und dann gucken wir und dann sagen wir, bon, voilà, haben wir gesehen, jetzt machen wir das, jetzt machen wir das und dann geht es schon wieder besser. Aber voilà. Ich muss nicht warten, bis es nicht mehr geht. Wenn wir schon meinen, es geht alles gut, es sind alle Leute, wenn der Rollwettkunde kommt, ist wie alle. Nun gucken wir, ja, es ist alles zusammen durchgegangen. Aber manchmal, wenn jemand anders das gibt, dann sagen wir, aber das könnte man so machen, dann hat er wieder 20 oder 30 Euro mehr im Monat. Voilà. Du helfen einfach ein bisschen Geld finden, du wirst mir auch notwendige Kinder haben. Und das mit dem Crésus seit morgen, Paulette Chalmel hilft, das ist ja ihr Problem. 0388 25 12 12. Miteinander und mit dem Jonathan ist noch schöner auf France Bleu Elsass.
Feststellspielung auf France Bleu Elsass mit dem Robin Schlüppe, ja, der Robin Leon, wie vorher Forster gesungen hat und aus der Forster die Sendung immer wieder Sonntag gewonnen hat er auch Trompete gespielt und er spielt immer noch schön. Wir haben gerne auf France Bleu Elsass. Was wir auch gerne haben, sind die guten Rotschleu, wie uns jeder da unsere Experten bringen, zum Beispiel heute Morgen die Paulette Chalmel vom Crésus. Also wir haben davon geredet, ihr sind da für in der Leute helfen, wie Geldprobleme haben, wie vielleicht nicht ohne kommen, aber sie kommen, wenn man so ganz sagen, zuerst immer zu spät. Und das ist Dummheit, der Fehler, wie sie machen. Ja, also das ist ein großer Fehler, weil ja manche Leute trauen nicht kommen zu uns. Und dann denken sie, oh je, was denken die Leute von mir, so wie ich das gemacht habe, so wie ich das gemacht habe. Nein, au contraire, sie mir ankommen. Und manchmal ist ja ein Problem, wo die Leute schon der Huissier, dass der Huissier schon kommt. Und das ist natürlich das Problem, weil die Leute müssen wissen, wenn man ein Dossier de Surendettement ableiten, dürft es immer einen Monat, 2 bis eine Antwort bekommen, weil es sind nicht nur mehr Crésus wie ein Dossier de Surendettement machen, weil wir haben alle Woche 20 Personen, die kommen uniquement für das Dossier de Surendettement. Hein? Voilà. Donc, c'est ein bisschen Ding, wie es ist. Und es ist auch manchmal Leute, die kommen, wie eine Expulsion haben. Hein? Da können wir nichts mehr machen. Wenn einmal alles zusammen im Lauf ist, ist Späß rauszukommen. Bon, wir können immer die Auskunft geben. Das ist gar kein Problem. Aber bon, es ist ein bisschen schlimmer, wie wenn sie gleich kommen im Anfang, wenn sie meinen, dass sie die Miete nicht mehr bezahlen oder so. Und dann sind auch Leute da, wie ein Proprietär sind. Dann haben sie Angst, wenn sie kommen, ja, unser Haus wird genommen. Das Haus wird nicht mehr richtig so genommen. Wir müssen aufpassen, manchmal ist ein Loyer teurer wie der Kredit. Donc, es ist immer eine Solution. Und du viele Lesungen wie ihr jedes Mal finden für die Leute, gell? Also kann man den Numero noch einmal geben vom Crésus? Ja, also das ist 03 90 22 11 34. Und da haben wir zum Beispiel ein Zuhörer, wie uns auf dem Facebook gerade geschrieben hat. Bonjour, ich sage merci im Crésus. Sie haben mir schon einmal 2-mal geholfen und sie sind auch sympathisch jedes Mal. Habt ihr gesehen? Also, wir begrüßen den Zuhörer, wie uns das gerade geschrieben hat auf dem Facebook. Wie gesagt, er sagt auch, sie sind auch sympathisch und helfen jedes Mal. Ah ja, bon, natürlich, hier, wenn die Leute reinkommen und guckt schon, oder sagt, bonjour, das ist nicht normal. Hein? Wenn die Leute kommen, weil sie eben haben, qui est agréable, hein? Wie Buscher sagt, und wie die Leute verstehen, weil ja schon denken, so, Jesus Gott, wie bin ich jetzt da gekommen? Genau, und wie gesagt, Kopf hoch immer noch, gell? Immer, und immer, es gibt immer. nur gute Lesungen. Und was manchmal die Leute meinen, oh ja, das ist Mercedes oder so. Nein, es steht nicht an der Stirn, dass wir Surendettement sind. Ja. Gar nicht. Also, viele Lesungen können ihr finden. Wir werden wieder einladen für davon reden und auch von dem Spiel. Gell? Ihr habt ein Spiel vor ein paar Jahren rausgebracht, für ein bisschen Management machen vom Konto. Also, das Spiel, das haben wir in der Schule, in der CFA, manchmal dans les grandes entreprises. Und das ist ein Spiel, wie wir rausgemacht haben, für das Budget. Also, das ist, noch haben die Leute einen Lohn alle Monat und dann haben sie Dings, wenn sie mehr bezahlen. Und ein Tour de Jeu, das ist ein Monat. Und dann haben sie Dings noch. Kommen die Rechnungen und das alles? Voilà, les charges incompressibles und anders. Und dann manchmal haben sie euch, ils ont des, wie sagt man, wenn sie Pläsier Pläsier haben, aber manchmal müssen wir gucken, was man bezahlt, für Pläsier zu haben. Weil dem heißt das Spiel Dilemma. Weil manchmal denkt man, oh, jetzt da die Gare, oh, der ruckt denen da die Gare kaufen oder statt Gare zum Coiffeur oder Schuhe kaufen. Aber ich kann nicht, ich muss jetzt das bezahlen. Ja, was mache ich noch? Bezahle ich mein Dings, wenn ich muss bezahlen, oder mache ich mir Pläsier? Voilà. Alle zwei kann man manchmal nicht, gell? Alle zwei kann man nicht machen. Voilà. Das helfen uns. Das ist nur das Spiel. Und manchmal die Karte de Crédit und das Dings, das ist alles zusammen, manchmal Dings, wie man muss wissen.
Hein? Les choses de carte de crédit müssen wir wissen, welche das noch nehmen. Hein? Man muss Und- Achtung geben. Voilà. Und wenn wir einkaufen, am besten ist, wenn wir gegessen haben. Weil ja, wenn wir den Müll leer haben und noch kaufen wir das, noch kaufen wir das, weil wir noch Hunger haben. Und am besten Voilà. liest man aus, nicht nur kaufen, was drauf steht. Gell? Voilà, d'accord. So, Okay. so Ja. gute Rutschlei, als Ja, man ja. nur das Geld ausgibt, wie man brüscht, als man wieder den Kopf vom Wasser rausmacht. Ja. Das ist Meli mit dem Krisus. Ihr seid in Straßburg. Ja. Vis-à-vis von der Sécurité sociale, das ist Licht zu finden, Nummer Also, 25. Voilà, neben Voilà. Krankenkasse kann man schön Vis-à-vis von finden. der Krankenkasse, das sind wir. Und nur, wie ich immer sage, ihr müsst kommen, wenn ihr euch, oder wir kommen nach gerade und nehmen ein Rendezvous und dann gucken wir miteinander, wie es geht und was wir machen können. Und voilà, nun wissen wir wieder, wie ein frischer Fürs für fortzugehen. Es gibt immer eine Lesung, also dank Immer. dem Krisus. Merci, Paulette Chalmel, dass ihr zu uns gekommen sind. Voilà, und ich sage merci, dass wir uns eingeladen haben, Mit viel dass wir, Freude. dass wir gehört können reden und dass die Leute wissen, dass sie zu uns kommen, wenn sie ein kleines Problem haben und nicht warten, Und bis jetzt, es nicht mehr voilà, geht. genau. Voilà. Und wir begrüßen auch den Zuhörer, wie uns so geschrieben hat, wir machen einen dicken Schmutz und also so wieder, richtig jetzt wieder, kann morgen dank dem Krisus. Merci, dass er uns das geschrieben hat. Wie gesagt, alles ist anonym auch, wenn man zum Ja, Krisus ja. kommt, kein Problem. Schöner Tag noch. Miteinander und mit dem Jonathan ist noch schöner auf France Bleu Elsass. Und gleiche Neuigkeit, chez nous, ja, denn da sind wir bei euch auf France Bleu Elsass mit dem Soprano und dem Patrick Fiori. In 5 Minuten gehen wir auf Internet, versehen, was da der Pierre gefunden hat über dem Krisus. Aber